dark, alright. You got dust on your collar from the long walk into town. Footsteps on the pavement like a heartbeat shaking ground. You say the sky's been falling since the sirens learned to sing. Grüß dich zurück zu Fallout 3. Wir werden uns heute durch das Technische Museum prügeln. Genau, weil wir ja etwas reparieren müssen. Hier oben diese komische Antenne, damit man ja von Galaxy News auch außerhalb von Washington geplagt und gepflegt wird. Gut, rein da mit uns. Toll. Fängt ja schon sehr gut an. Ja, jetzt schaue ich einmal nur gerade Dietrich plus 5. Das brauchen wir alles nicht. Vor allem müssen wir ja noch immer... Nehmen wir mal die. Mal süß, wie um die Ecke schaut, dieser kleine Supermutant. Menschen immer kämpfen. Ja, ja. Au. Was werdet ihr? Ihr werdet nicht. Die können wir reparieren, wenn es ist. Kurzen Blick. Sehr fein. Nehmen wir die gleich. Die macht gleich einen Punkt mehr Schaden. Ich muss mich mal informieren. Kleine Waffen. Dietrich und Reparatur. Da bis jetzt bin ich was neugierig. Scheiße. Jetzt habe ich die 19 Schaden. Naja, ist wurscht. Scheiß drauf. Feilschen plus 5. Sprache plus 5. Ja, ich weiß, ich könnte es auf Favoriten legen, aber bin ich so faul momentan dafür. Was ich jetzt aber will... Mal wieder ein Buch. Mitarbeiterterminal des Technischen Museums. Der Virus, der unserem Zentralrechner Archetypenmodell, keine Ahnung, FF06 seit einem unbekannten Angriff zugesetzt hat, konnte endlich lokalisiert und identifiziert werden. Nach einer Komplettsäuberung des Zentralrechners kann ich Ihnen nun mitteilen, dass die Infektion entfernt werden konnte. Die Seele des Rechners ist nun wieder die alte Bebel. Forschungsleiter, na bitte. Die neueste Errungenschaft unserer Raumfluggalerie, das Mondlandegerät Virgo 2, ist nun für die Öffentlichkeit zugänglich. Diese Gelegenheit möchte ich wahrnehmen und dem gesamten Forschungs- und Restaurierungsteam meinen herzlichen Dank dafür aussprechen, diesen Haufen Schrott aus der Vergessenheit gerettet und in solches Prunkstück verwandelt zu haben. Dazu waren viele schlaflose Nächte nötig. Als kleines Zeichen meiner Anerkennung werden Sie bei Ihrer nächsten Gehaltszahlung einen ordentlichen Bonus erhalten.
Klopfen Sie sich gegenseitig auf die Schulter. Sie haben es sich verdient. Dies ist nur ein kurzer Überblick über die uns zugewiesenen Neuankäufe für 2078. Wenn Sie an einem dieser Artikel besonders interessiert sind, kommen Sie in mein Büro oder hinterlegen Sie fristgerecht einen standardmäßigen Forschungsantrag. Aha. Alle Anträge müssen bis 2. Oktober 2077 eingereicht worden sein. Zögern Sie also nicht länger. Ja, und am 10. Oktober 2077 sind dann die Bomben gefallen, ne? Ich möchte hiermit offiziell Einspruch gegen die Feuerwaffenausstellung erheben, die vorübergehend im Atrium öffentlich zugänglich sein soll. Angesichts der aktuell gespannten weltweiten Lage halte ich es für äußerst unangebracht, diese Tötungsmaschinen zu glorifizieren, indem man sie als Touristenattraktion bewirbt. Wenn es sich hierbei um irgendeine fehlgeleitete patriotische Aktion handeln sollte, kann ich das in keinster Weise nachvollziehen und möchte die Planer bitten, diese Entscheidung nochmal zu überdenken. Wenn ich mich recht entsinne, war am 10. Oktober der Tag der Bombe. Aber wer genau die Bombe ausgelöst hat, oder als erstes den Knopf gedrückt hat, das weiß man ja nicht so genau, gell? Kann bitte jemand das Projektionssystem des Planetariums reparieren? Das gerade erst installierte automatische System neigt mindestens einmal pro Woche zu Fehlfunktionen. Wir mussten die Programmierung immer und immer wieder unterbrechen. Am Ende mussten wir alles manuell ausführen. Ich schlage vor, wir bauen das System aus und setzen wieder auf den menschlichen Faktor, um das Publikum stärker einzubinden. Na bitte, jetzt haben wir es benannt. Also wie du siehst, es ist überall der gleiche Murks. Na Mutti-Tante, ha? Die Mutti-Tante, also die Muttertante, das ist so eine Rex-Glaszucht, gell? So eine ganz eigene. Keine Ahnung, ob du noch Rex-Gläser kennst. Das waren die mit den komischen, das waren die komischen mit dem orangenen Gummi rundum. Mei, ist das geil. Naja. Diese Porträts der renommierten zeitgenössischen Künstlers Lincoln Myers zeigen einige der weniger bekannten amerikanischen Erfinder. Von oben nach unten. Richard G. Drew, Klebeband 1925, James Ritty, Registrierkasse 1879, Carl G. Marshi, keine Ahnung, Marshi, Parkuhr 1935, ja die Parkuhr ist natürlich, wow, die beste, wow, Mary Anderson Scheibenwischer 1903, naja gut, vielleicht hatte sie auch eine Brille auf mit 2 Seitenspiegeln, Getreu dem Motto für Menschen mit Verfolgungswahnsinn. Was war denn hier hinten? Hilfe, ich glaube, ich werde verfolgt. Hier gab es die Vault Tour, genau. Heißt Sie bei unserer neuen Serie unterirdischer Vaults mit unserer patentierten Südtechnologie willkommen. Kurzer Blick, ich drehe ein bisschen lauter. Ich drehe die Aufnahme so ein bisschen lauter und ich versuche ein bisschen leiser zu sein, damit du was hörst. Die Südtechnologie ist Vault-Techs Verschmelzung der 3 wichtigsten Aspekte der apokalyptischen Ausdauer. Sicherheit, Überleben und Hygiene. Schlafen Sie ruhig. Wir wissen, dass Ihre undurchdringlichen Vault-Türen auch einen Direkttreffer durch eine Atombombe zu 98% standhalten werden. Aha. Und was ist mit den restlichen 2%, du Affe?
Hier können wir nicht rein, gell? Nö. Das unterirdische Licht macht Sie traurig. Lächeln Sie. Unsere Simo-Sun-Beleuchtung simuliert natürliches Sonnenlicht. Sehr geringe Sonnenbrandgefahr. Sehr geringe Sonnenbrandgefahr, dass ich nicht lache. Alle Mütter lieben unser Culinator 3000 Küchensystem, mit dem das Kochen zum Kinderspiel wird. Ich kann schon die Muffins im Backofen riechen. Mit welcher Freude, gell? Langeweile? Das muss nicht sein. Kommen Sie in den Entertainotron-Raum und genießen Sie die neuesten Holobänder. Eine weitere Vault-Tech-Innovation. Warte ein bisschen. Mir fällt gerade was ein. Wo ist dieser verdammte Scheiß-Vault, wo man sich einen Vortrag anschaut und sich dann mit wie heißen die großen Roboter auseinandersetzen muss? Ich werde sicher wieder durchdrehen. Hilfe! Hilfe! Sicherheitsbedenken. Unsere Kameras mit beweglichen Augen ermöglichen es dem Vault-Anführer, Sie ständig zu beobachten. Sie sind nie mehr allein. Nie mehr allein? Scheiße. Das hast jetzt davon, jetzt kannst du nicht mal mehr masturbieren. Naja, was soll's. Revolutionizing safety for an uncertain future. Na bitte. Im unwahrscheinlichen Fall des Weltuntergangs werden Sie froh sein zu wissen, dass Ihre Familie in einer Vault-Tech-Vault in Sicherheit ist. Klar, die Familie in Sicherheit und gleich Teil eines geilen Experiments. Wir hoffen, unsere Tour hat Ihnen gefallen. Bei weiteren Fragen lassen Sie sich von unseren hilfsbereiten Vault-Tech-Führern eine Broschüre geben. Na, jetzt ohne Witz. In welchem Vault war das? Ich müsste mal schauen. Da habe ich mich schon so oft und so dermaßen aufgeregt. Ja, du kleiner Arsch, du. Aber ein bisschen, ich drehe wieder so ein bisschen runter. So, Hund, mach was für dein Geld. Oder für dein Hundefutter. Diese Supermutanten, die gehen mir so getreu auf die Eier. Tob dich aus, Hund. Da ist noch einer. Achso, das sind nur Informationen.
Ja, aber mehr Kronkorken hättet ihr auch überlassen können, ihr Schleimscheißer. Ja, können wir reparieren. Früher oder später kommen sie alle raus. Mhm. Habe ich dich! Tja. Ab und zu. Ab und zu kommt mir das Spiel so vor wie so eine Running Gag Show, weißt? Naja, nun muss man eines diesem Hund, dem Fallout 3 Hund, muss man eines zugute halten. Er ist mehr Sau als wie der Fallout 4 Hund. Ah, hier waren wir schon. Jetzt müssen wir nur schauen, wo wir zu dieser Antenne kommen, zu diesem Murks. Ja, aber so viel Punkte habe ich nicht. So viele Punkte habe ich nicht. Hupsa. Na komm. Hierher. Atrium. Whisky. Milchflasche. Ah. Seit Anbeginn der Geschichtsschreibung hat der Mensch einen unstillbaren Hunger nach dem Wissen des Universums. Um zu verstehen, was in diesem unbekannten Lebensraum Alter, ist die Waffe für einen Arsch mit Ohren. lehnen Sie sich zurück. Ja, genau. Seit Anbeginn der Geschichtsschreibung hat der Mensch einen unstillbaren Hunger nach dem Wissen des Universums. Um zu verstehen, was an diesem unbekannten Lebensraum um unseren Planeten herum so interessant ist, müssen wir eine kleine Reise unternehmen. Lehnen Sie sich zurück, entspannen Sie sich und befreien Sie sich von den Fesseln des Planeten, während wir zu den Sternen fliegen. Sternen fliegen. Sternen fliegen.
Seit Anbeginn der Geschichtsschreibung hat der Mensch einen unstillbaren Hunger nach Ja. dem Wissen des Universums. Schade. Zu verstehen, was an diesem unbekannten Lebensraum um unseren Oje, Planeten herum ich so glaub, interessant ist, müssen wir eine die Mission können wir derweil vergessen. Lehnen Sie sich zurück, entspannen Sie sich und befreien Sie sich von den Fesseln des Planeten. Während wir zu den Kronkorken 40. Toll. Und die wird wieder 75 verlangt. Und schleich dich, du kleiner Scheißhaufen. Boah, nur im Weg stehen, der kleine Trottel. Entschuldigung den Ausdruck. eine kleine Reise unternehmen. Lehnen Sie sich zurück, entspannen Sie sich und befreien Sie sich von den Fesseln des Planeten. Tja, Während wir zu den ich glaube, ich kann die Mission noch gar nicht machen. Sicher müsste das gehen. Sorry, aber da kriege ich einen Schreikrampf. Da möchte ich ausrasten, wenn mir diese verdammte, wie heißt's? Diese KI im Weg steht. Das hasse ich, ehrlich. Das habe ich aber, das regt mich bei The Last of Us so auf, ehrlich. Irgendwas habe ich hier übersehen. Ich meine, mir ist es ja wurscht. Wir machen hier später weiter. Ich habe kein Problem damit. Museumsinformationen. Virgo 2, Planetarium, Atrium. Virgo 2, glaube ich, war das. Na, das ist ein Staubsauger. Ah, nee, hier. Die Spielchen sind zu Ende. Hab ich. Nein! Ein bisschen. Vielleicht kriegen wir ein paar bisschen Munition zurück. Boah, 37. War besser wie unseres, glaube ich. Abmontieren. Radix hat nachlassen. Sehr schön. Schauen wir hier noch ein bisschen durch. Also da waren wir gerade. Schade. Und ich wollte euch unbedingt was über das Universum zeigen. Schrecklich. Komme ich wieder nicht dazu. Ach ja. Haben wir schon. (10 mm Pistole. Was haben wir hier? Whisky in the Jar. Erfordert Schlüssel. Hund! Sauber mal ran, vielleicht fängt es ins Rosten an. Ich gehe den Schlüssel jetzt aber nicht suchen, da werde ich ja nie fertig. Hier war das.
Wenn es dich interessiert, ich habe mir das mal angetan. Du kannst dich ein bisschen informieren, Fallout 4 und Minuteman. Die gab's mal wirklich. Ja, aber weißt was? Carl Bell. Naja. Wir können ja später nochmal zurückkommen und uns dieses technischen Museums annehmen und das Ganze fertig erkunden. Ich werde mir das einmal aufschreiben. Nee. Da kann ich jetzt derzeit eh nichts anfangen. Und hier ist die Tür, wo ich nicht reinkomme. Aber ich weiß, dass ich nicht mehr gut ausgeruht bin. Aber ich glaube, dass wir bei diesem Sender irgendwo ein Bett haben. Und dann machen wir uns auf nach Rivet City. Ich würde sagen, wir schauen, dass wir zuerst viel aus dem Hauptspiel mitmachen. Dann machen wir mal eine kleine Pause mit Fallout 3, machen ein bisschen was anderes und die Erweiterungen, 5 Stück an der Zahl sind's, die können wir dann später nachmachen. Genau, ich lasse das Spiel auf der Xbox installiert. Meine Wenigkeit. Mit den Nachrichten. Okay. Doc hat schon von vielen verrückten Sachen in Ödland der Hauptstadt gehört. Aber das hier ist womöglich Berichten zufolge haben einige kostümierte Idioten versucht, die Kontrolle über die Siedlung Canterbury Commons zu übernehmen. Einer dieser Spinner wird anscheinend von Robotern unterstützt und der andere von mutierten Käfern. Jeden Tag dieselbe verrückte Szene. Raufereien, die in einer Pattsituation enden. Wenn ihr also mal nach Canterbury Commons kommt, bleibt schön in Deckung, ladet eure Sturmgewehre durch und haltet sie im Anschlag. Bis zum nächsten Mal. Ich bin Three Dog. Und ihr hört Galaxy News Radio. Wir sagen euch die Wahrheit, auch wenn sie wehtut. Und jetzt etwas Musik. Hier kommt Tex Beneke mit A Wonderful Guy. Ach, schön. Aber eigentlich... Kling! Na Gott sei Dank müssen wir nicht zu Fuß laufen. Bin gerade mal überlegen, hier gab es ja ein Bett, oder nicht? Ah, ja, schau. Metallhelm? Jetzt wäre noch ein Buch interessant. Nee, wir werden uns jetzt mal hinlegen.
18. Mach mal 12 Stunden. Das sollte genügen. Ah, hier müssen wir das. Yep. Let's go sunning, it's so good for you. Let's go sunning, neath the sky. Sprich mit Free Dog. Beneath the sun, every morn, feel as free and happy as the day you were born. Let's go native, sun your cares away, be creative. Ach, ist es herrlich. Live and play, pretty flowers neath the sun. This applies to everyone. Life's worth living when nature's giving. Bitteschön. Eine der vielen Reisen, die wir jetzt mal so machen werden. Three Dog ist oben, falls Sie ihn suchen. Ja, sicherlich suche ich ihn. Weil den Au, den kann man ja eh nicht überhören. Diesen kleinen Au. Klasse. Hey, so eine Überraschung. Der Held des Ödlands ist wieder da. Danke. Hey, Sie sind es, den wir unseren ganzen Dank schulden. Sie haben der Tyrannei einen schweren Schlag versetzt. Endlich ist die Stimme von GNR wieder im ganzen Ödland der Hauptstadt zu hören. Eden und die Muties werden sich freuen. Aber bevor ich zu meiner Aufgabe zurückkehre, wollen Sie doch sicher etwas über dieses Militärwaffenversteck erfahren. Jo, bitte. Auf diesem Holoband finden Sie den Lagerort des Waffenverstecks. Ich hoffe, Sie können sie brauchen und kämpfen weiter. Denken Sie daran, uns auf dem Laufenden zu halten, während Sie da draußen sind. Und passen Sie auf sich auf. Das Waffenversteck. Ich muss los. Wenn Sie einen Unterschlupf brauchen, kommen Sie doch zu uns. Auf uns können Sie zählen. Danke, Meister. Und wo soll jetzt dieses Waffenversteck sein? River City. Canterbury Commons. Aufgaben. Staatsoberhaupt. Formicula. Hilfe für die Ausgestoßenen. Notizen, das Waffenversteck. Anbei die Koordinaten zum Auffinden der Militärwaffen, die in Hamiltons Hideaway entdeckt wurden. Wir haben alles mit Schlössern versehen, soweit das möglich war, um sicherzustellen, dass alles in unserer Hand bleibt. Verwenden Sie alles bei guter Gesundheit, Mann, und bleib beim guten Kampf. Copperhead, na bitte. Das war irgendwas mit Hamilton. Irgendwas mit Lewis Hamilton. Hier hätten wir den Hund gefunden. Aber weißt was, bevor wir jetzt irgendwas anders machen, hätte ich mir gedacht, wir schauen uns diesen Unterschlupf mal an. Das machen wir. Waffen können wir ja immer brauchen. Ich meine, das ist zwar jetzt ein ganz schönes Stück darüber.
Oder wir machen das von Springvale aus. Machen wir es von Springvale aus. Das ist ein bisschen kürzer, glaube ich. Na gut, ist sowieso alles ein Tagesmarsch immer wieder bei diesem Spiel. Wir müssen da lang. Außerdem können wir dann uns... Mädchen. Ich mag ja ich mag es ja, wenn da steht, Kopf verkrüppelt. Das mag sich jetzt ein bisschen makaber anhören, aber ich finde das ja irrsinnig sympathisch. So, da. Ja, da haben wir nicht mehr viel. Ja, du betäubte Hühnerkacke, du. So, Triffmeister. Sehr gut, Hund. Du bist der Zweitbeste. Im Waffenschrank der Hölle. Was habe ich gesagt? Brauchen wir jetzt wirklich? Computerterminals mit beschränktem Zugriff zu hacken, reparieren. Dietrich bräuchten wir mal ein bisschen mehr. 18 und 22 sind 40. Ich schau mal noch ein bisschen durch, vielleicht ist ja was dabei. Strahlungsresistent, starker Rücken wäre nicht uninteressant. Mehr Munition, das braucht man auf jeden Fall. Da haben wir nämlich gar nichts. Aber jetzt suchen wir uns mal diesen Unterschlupf und die Waffen. Das ist jetzt mal ganz wichtig. Natürlich. Na, hast du's, Junge? Brav. Ich meine, das sind ja jetzt eh nur die Kleinen. Da tun wir jetzt nicht viel herum, warte ein bisschen. Was habe ich denn? Egal. Sehr gut. Jetzt überlege ich nur gerade, irgendwo war ja ein Militärstützpunkt oder so irgendwas, wo man sich mit zig Millionen Dings auseinandersetzen konnte. Wie heißen sie? Todeskrallen, ne? Die Stimme Amerikas. Bam!
Bam, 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 bam. Tu mal die Waffe weg, Junge. Vielleicht finden wir hier was Nützliches. Nö. Na Junge, hängen deine Eingeweide noch schief, ha? Leer. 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 Das hat sich mal nichts gebracht. Das habe ich mir nicht einmal ausgedacht. Hui! Nee. Nee, nee. Ihr könnt mich. Momentan könnt ihr mich kreuzweise. Hier ist dieses eine Dorf mit dem Supermutanten-Problem. Später gern, aber jetzt noch nicht. Medex. Bei allem was recht ist. Noch will ich meine Munition noch ein bisschen aufstocken und nicht schon wieder verbraten. Nö, nö, nö. Beschwerden sind bitte an 555 Schuh zu richten. 555 Schuh. Super, eigentlich wollte ich nach River City. Jetzt suche ich hier Waffen. Tolle Wurst. Das Spiel ist aus! Ach süß ist er. Ja sicher! Du verdammter Arschkäse! Oh, mein Arm! Ja, du Bastard, du Schöner. Na, alles okay, Junge? Leck mich. Ich habe zwar keine Ahnung, was ein Arschkäse ist, aber es müsste irgendwas mit Milch sein.
Das Spiel macht mich grad fertig. Naja, gib her. Ah, hier ist dann das später das eine, die Mothership Zeta, glaube ich, Auseinandersetzung, gell? Ja, es dauert jetzt eh noch eine Weile, bis wir die anfangen können. Hat ja alles eine Level-Obergrenze, gell? Jetzt verfolgen wir mal die Hauptgeschichte. BZW, alles drumherum. Oh. Mal Glück gehabt, ha? Boah, ich hab das schon lange nicht mehr gemacht, ich merk's grad. Sehr schön. Sieben. Ich komm hier. Junge. Jetzt da. Wieso haut sich alles auf den Hund? Ich verstehe es nicht. Ja, die macht ein bisschen mehr Schaden. Ja, ja. Passt schon, Hund. Bist eh brav. Ist das hier? Da hinten. Hamiltons Schlupfwinkel, das muss hier sein. Arschlöcher. Toll. Ich kann mich erinnern. Erinnert mich bitte das nächste Mal, wenn wir Three Dogs sehen, hau ich ihm eine Kugel durch den Kopf.
Ja, die können wir verkaufen. Mehr auch nicht. Ich glaube, ich weiß, was hier unten kommt. Radskorpione. Hund, geh aus dem Weg, du Affe! Bup, bup. Na, ist sicher. Naja, passt schon, Hund. Passt schon, passt schon. Hibaru. Drei Stimpaks, sehr gut. Wenigstens mal etwas Positives hier. Wahnsinn, das ist der Über-Drüber-Hund. Ja, die können wir auch verkaufen. Sicher. Ich will mich ja nicht beklagen, man tut's aber trotzdem. Warum steht in diesem Spiel immer gleich eine riesige Herausforderung vor der Tür? I believe wir haben Ziel. Naja. Pistolen und Patronen. Ja.
kleine Waffen um 2 erhöht. Auch schön. Brennstoff. $30 Kronkorken. Stealth Boy, schön. Stümperpaket. Na bitte. Gut, Junge. Wir haben hier alles ausgeräumt soweit. Naja, Junge. Nur mit der Ruhe. Ja. Das könnten wir glatt verkaufen. Ja, ja, Three Dog. Halt mal schön die Flossen still. Und jetzt ein extrem Ja. Den meisten unserer Berichte zufolge Mentats, Drogen können wir hier auch verkaufen, wenn es ist. Das machen wir auch. Maddox bringt ein bisschen was. Maddox bringt ein bisschen was. Schmutziges Wasser? Nö. Metallkiste, Gleisnägel. Psychologie, Metallkiste, Metallkiste, zack, brack. Buff-out. Buff-out. Ja, raus aus dem Buff, gell? So, Mentats, Stümperpack. Sehr gut. Was haben wir hier? Nix. Stützbandage. Ja, natürlich. Ich werde getrost mir aneignen, Mutanten mit der Stützbandage zu verprügeln. Das wäre dann wohl ein Stützbandage. Naja. James Stützband Edge. Naja. Ja, wir werden ein bisschen was verkaufen, dann kriegen wir auch wieder ein bisschen Kohle rein. Für die Sache, die der Free Dog einen Kampf nennt. Reinigungskarton. Natürlich, wir werden die Enklave durchwaschen. Okay, und in der nächsten Aufnahme... Oh. Ein Mirelurk. Das... Boah, dafür kriegen wir 20. Jetzt schauen wir mal nur schnell darauf, ansonsten beenden wir die Aufnahme, sonst wird das hier ein bisschen zu langwierig heute. 9 Raketen.
Okay. Der Teddy bringt nix. Ja, man schnappt sich den besten Freund, ein Bier und wartet auf den Tod. Naja. Okay, beim nächsten Mal ist der Charakter hergerichtet, zusammengebürstet, Intimscheitel nach rechts und ach so. Das ist natürlich blöd. Hier beginnt die Erweiterung Mothership Zeta, glaube ich. Wir gehen ein bisschen... Weißt du was? Ja, scheiß drauf, dann dauert das jetzt halt ein bisschen länger. Wir werden in der Kirche übernachten. Ne, komm, rüber da. So was machen. In der Kirche werden wir übernachten und sobald ich die nächste Aufnahme anfange, wird sich der Charakter dann auch wieder in der Innenstadt befinden. Wir brauchen dringend... Ja, im Endeffekt, derzeit ist das hier das Beste, das wir erreichen können. BZW, die beste Waffe, die wir haben im Prinzip. Weil, na gut, ich müsste mich mal informieren, zu welchen Waffen die man zählt. Das weiß ich nämlich nicht. Der Hund hat schon wieder angeschlagen, ha? Naja. Eine heiße Kartoffel. Splittergranate. Weißt, wenn es nicht immer so Diskrepanzen mit dem Urheberrecht geben würde, würde ich euch die Musik ja durchlaufen lassen. Hm. Ja und? Raus hier! Hui, weg ist er. Oh. Na bitte, Dog mit. Siehst, jetzt haben wir wieder was für die Menschheit gemacht. Gut. Bei der nächsten Aufnahme. Oh, Medizinbuch. Sehr schön.
Hier. Medizin um 2 erhöht. Schön. Können wir hier irgendwo improvisiertes Bettzeug? Schön. Das Buch der großen Wissenschaften. Wissenschaft um 2 erhöht. Geil. Transkript der Familie Keller. Paul, ich bin's, Tina. Ich habe von meiner Schwester Candace gehört. Wir konnten nicht in eine Vault. 101, 87, ganz egal, alle komplett voll. Aber mein Bruder Alex ist Soldat. Und er hat den Passcode für einen Armeebunker gestohlen. Für die Familie. Aber sie haben ihn geschnappt. Vor seiner Festnahme hat er jedem von uns eine Zahl des 4-ziffrigen Codes geschickt. Wir müssen also zusammen sein, um reinzukommen. Er hat mir die Nummer 5 gegeben. Mein Geburtstag. Was ich sagen möchte, ich werde gehen. Es hat Spaß gemacht. Irgendwie. Oh, ich bin nicht schwanger. Keine Angst. Na, das ist natürlich wichtig. Munitionskiste. Was ist das? Nagelbrett. Brauchen wir nicht. Ein Spielzeugauto. Oh, 44er Magnum. Das ist mal eine Ansage, wie man heutzutage so schön sagt. Wo läuft denn er hin? Tu irgendwas, Junge. Au. Oh, das Bein! Nein! Doch. Hey. Oh, hier. Du Gammler. Ich glaube, wir sind soweit fertig hier. Passt. Jetzt habe ich ein bisschen überzogen. Scheiß drauf. Dann wird Episode 8, glaube ich, müsste das dann sein. Ein bisschen kürzer. Macht auch nichts. Gut. Beim nächsten Mal treffen wir uns in der Innenstadt. Vorbereitet, ausgeschlafen und sonstigen Scheiß gemacht. Genau. Und wir werden uns nach River City durchschlagen. Bis zum nächsten Mal und blablabla. Baba. Ich hoffe, du hattest ein bisschen Spaß. Baba dabei. But I still hear a love song in the crackle of the spring. I'm your Adam Bomb baby, light me up tonight. Little wild daisy in a world gone white. If it all goes crazy, hold my hand real tight. I'm your Adam Bomb baby, we'll glow in the dark, alright. I'm your Adam Bomb baby, light me up tonight. Hey, little wild daisy in a world gone white. If it all goes crazy, hold my hand real tight. I'm your Adam Bomb baby, we'll glow in the dark, alright. You got dust on your collar.
into town. Footsteps on the pavement like a heartbeat shaking ground. You say the sky's been falling since the sirens learned to sing. Grüß dich zurück zu Fallout 3. Heute mal mit einer bisschen kürzeren Aufnahme, ungefähr, ich sag mal 50 Minuten. Und zwar folgendes, ja, wie du siehst, kein Gebell, kein Geschnaufe mehr. Ich habe den Hund zu Hause lassen. Der hat mich in der Nacht, wie ich ausgeräumt habe, zu Hause in Megaton auf die Palme gebracht. Richtig. Also sind wir jetzt wieder alleine unterwegs. Richtig. Unser heutiger Auftrag besteht darin, Rivet City zu finden. Ein bisschen vielleicht Aufgaben. Genau. Rivet City. Das Schöne ist, ich habe null Ahnung, wo wir dahin müssen. Weißt du, schon 200 Mal in Rivet City gewesen? Aber wie es halt so ist, vergisst man halt alles im Alltag, gell? Okay, hier ist nichts. Mal schauen, vielleicht finden wir ja irgendwo, irgendwas, irgendwie, irgendwo. The Museum of American History. Na bitte. Geschichtsmuseum. Ja, also wenn ich da jetzt auch noch reinspaziere, sind wir am Arsch. Weide. Noch ein Mensch mit Todeswunsch. Willkommen auf der Promenade, Tourist. Sie sind verrückt, hier draußen rumzustehen. Keine Angst. Ich bin kein Tourist. Was? Wo zum Teufel kommen Sie denn her? Ach was? Sie sind nur auf der Promenade der feinen Hauptstadt unserer Nation, besichtigen die Sehenswürdigkeiten und besuchen die Monumente, ja? Geben Sie es zu. Sie sind ein Tourist. Ehrlich gesagt, diesen Sarkasmus, dafür liebe ich dich, Mädchen. Ja, aber nichts, was ich, ja. Erfreut mich ebenfalls, Sie kennenzulernen. Ja, gern. Ich bewache Underworld. Die Stadt der Ghule. Im Museum. Für einen Touristen ziemlich unwissend, was? Ich heiße übrigens Willow. Ja, seid gegrüßt, Willow. Sie sagten eine Stadt voller Ghule. Sie haben schon richtig gehört. Underworld befindet sich im Geschichtsmuseum hinter dem großen Schädel. Die meisten Ansässigen haben mit Menschen nichts am Hut. Aber für Kronkorken verkaufen sie Sachen und verarzten einen. Ghoulhasser sind sie ja nicht. Nö. Eigentlich nicht. Ich muss los. Bis zum nächsten Mal, Tourist. Ja. Bis zum nächsten Mal, Willow. Ja, die mag ich. Die hat genau meinen Humor. Sarkastisch durchtrieben. Wenn auch manchmal etwas zurückgeblieben. Ja. Jetzt müssen wir nur schauen, wie wir zu Rivet City kommen. Hey Meister! Hallo. Weitergehen. Aha. Zuerst sagte sie Hallo und dann weitergehen. Naja. Ein bissiger Hund. Der ist leer. Ist der bissige Hund auch noch leer? Vieles
der Bruderschaft nicht mal schwer. Lalalalalala. Ja, hier waren wir ja schon. Bissiges Hündchen. Naja. Ich glaube, wir müssen in die Metro steigen. Nein, du sollst hierher, junger Mann. Ja, wir müssen, glaube ich, in die Metro einsteigen. Das wird wieder lustig. Wir fahren mit der Metro. Eigentlich wollte ich ja nachschauen, unter welche Art von Waffen das Jagdgewehr fällt. Ah, hier waren wir schon, glaube ich. Wir nehmen einfach kleine Waffen. Ja. Ja, mit weil die nehmen, hilft nichts. Oh. Ein streunendes Güli. Stellt sich für mich halt nur die große Frage, wo wir hin müssen. Und nein, frag nicht nach meiner Orientierung, die nicht vorhanden ist. Kernspaltungsbatterie, die bringt... Au! Die bringt 75. Ach, ist das schön und herrlich. Tja. Ich singe euch wieder mein Lieblingslied. Wenn ich hätte gewusst, wo ich hätte hingemüsst. Na super. Waren wir schon in Georgetown? Nee, gell? Nö, hier ist nur das Klo. Hier kamen wir runter von der Villa Kunterbunder. Na gut. Ich verstehe nicht, wo wir hin müssen. Hier ist Rivet City. Naja. Dann erkunden wir Washington mal so.
Weil ich absolut keinen Dauer und Schimmer habe, wo ich hin muss. Naja. Was ist hier hinten? Prinzip nix, gell? Ja, ich kann jetzt eigentlich nichts anderes machen, als wie dem Symbol folgen. Junge, ich würde nicht so dumm lachen. Du tötest niemanden. Sorry, Ladies, dass ich jetzt hier ins Klo gehe von euch. Allerdings, ihr wisst ja, wie das ist. Hahaha. Ein nächstes Büchlein. Jawohl, das wollte ich. Hilfe, hier. Chinesische Armee Trainingshandbuch für Spezialeinsätze. Schleichen um 2 erhöht. Hier ist nix. Aha. Müssen wir hier entlang? Warte ein bisschen, ich speichere mal. Ich kenne mich gerade Nüsse aus. Oh, wir haben ja trotzdem schon 13 Stunden. Ach du Scheiße. Naja, man hätte sich ja einigen können. Doch. Wenn du nicht willst, dass man dir tut. Aha. Das füge auch keinem anderen zu. Jetzt geht's los! Sag mal. Doch. Hä? Mensch, ist die süß. Aber leider muss ich dir nun deinen Schädel platt walzen.
Wird repariert. Wäre ein gewisser Nick Valentine hier, würde ich ihm glatt eine Zigarette mitnehmen. Ja, von hier sind wir ja gekommen. Genau, dann wurden wir hier so wunderschön überrascht. Wow. Ich mich nicht bücke, wenn du mich reißt in Stücke. 10% mehr Schaden? Doch. Waffenlos +5, okay. Du kleines Hirnathletchen. Die ist ja auch fast kaputt und ich habe jetzt unsere zu Hause lassen. Mentats kann man verkaufen. Bier bringt nicht viel. Keine Angst. Was lacht die so blöd? Buff-out. Die nächste Kampfflinte, die werden wir gleich reparieren. Ich müsste hier raus, laut Kompass. Jetzt schaue ich hier gerade. Oh, wir sind ja nicht einmal weit weg, geil. Ich bin ja mal gespannt, wann diese einen Deppen wieder auftauchen, die uns ans Pimperl wollen. Da sind sie eh schon. Die habe ich gemeint. Ja, ja.
Ja, du bist ein Volltrottel. Ja, ich bin ein Volltrottel. Ähm... Wir werden jetzt in Rivet City mal richtig Kohle ausgeben. Pulsgranaten, Kampfflinte, Talon-Kampfrüstung. Was ich aber jetzt nicht mehr weiß. Vielleicht weißt das du ja noch. Wie reagieren NPCs in Fallout 3, wenn du zum Beispiel so eine Talon-Rüstung anhast auf dich? Macht das irgendwas? Hat das irgendwelche Auswirkungen? Das weiß ich nämlich absolut nicht mehr. Kampfmesser, Kronkorken, bitteschön. Kronkorken, Lasergewehr, Privatvertrag, Kenny töten, ja, das wissen wir schon. Die wollen uns an die Milz. Hallo. Hallo. Ich bin nur hier, um die Waren zu beaufsichtigen. Sind Sie auf der Suche nach einer Spritze? Dann sind Sie bei mir genau richtig. Sagen Sie mir, was Sie brauchen. Vielleicht kann ich Ihnen dann helfen. Nee, mir kann keiner helfen. Ja, die würde ich brauchen. Meister. Ramen Steak. Was kann ich denn dir andrehen, Alter? Perfekt. Mit so jemandem macht man gern Geschäfte. Tschüss, passen Sie auf sich auf. Natürlich passe ich auf mich nicht auf. Was glaubst denn du? 16:43 Uhr. Über Nacht nach Rivet City. Schauen wir mal, ob es hier irgendwo ein Bett gibt, weil dann schlafen wir nämlich die eine Nacht hier in der Umgebung.
Nötigenfalls schauen wir noch mal runter in die U-Bahn-Station. Ja, das machen wir. Wir müssen zwar mit Raider-Gammel schlafen, aber mein Gott. Nee. Wir bräuchten ein Bett. Blub. Schauen wir noch mal runter. Bett am Klo, Mexiko. Nö. Da hinten. Da hinten müsste es ja doch ein Bett geben. Bett geben. Nö, auch nur glauben, dass es hier ein Bett gibt. Weil unser Ausflug nach Rivet City... Der erste Fehler ist auch der letzte. Ja, ja, ich weiß. Der erste Letzte wird auch der letzte Fehler sein. Ich weiß. Ja, ja, mein Jung. Das bringt uns ja alles nichts weiter. Sag mal, gibt's hier kein Bett? Ansonsten findest du in diesen U-Bahn-Stationen immer wieder ein Bett. Hm. Rivet City war hierauf, gell? Ja. Normal haben sie hier überall Betten, aber diesmal nicht. Schade. Müssen wir es anders ausmachen. Ja, aber das bringt mir ja nichts. Ich bin ja dann nicht mehr ausgeruht, so gesehen. Ja, ist das. Sei es drum. Wir werden das anders machen, bevor ich mich hier zum Trottel suche. Übernachten wir eine Nacht in Megaton, scheiß drauf. Weil markiert ist ja der Ort schon. Megaton. Hallo. Wollen Sie handeln? Schauen Sie mal im Craterside-Lager vorbei. Nö, danke. Ich will schlafen und am nächsten Tag einkaufen. Wie
Kann ich Ihnen dienen? Oh, der Hund ist so ein Volltrottel, so ein Vollpatient. Es halt's nicht aus. Mach mal 8 Stunden. Schön, Sie gesund und wohlbehalten wiederzusehen. Ja, ja. Wissenschaft plus 5, das wollte ich eigentlich auch einmal mitnehmen. Sprache plus 2. Zurück nach River City. Nee, sorry, aber ich drehe beim Hund in Fallout 4 schon durch. Wenn man der permanent im Weg steht. Okay, ja, wir nehmen mal die Sprache vorrangig. Ich hab kein Wasser, tut mir leid. Ah, Willkommen in River City. Bitte warten. Die Brücke wird ausgefahren. danke, Meister. Ich erinnere mich hier an eine Mission. Die habe ich noch nie gemacht. Diesmal möchte ich sie machen. Keine Bewegung. Welche Geschäfte führen Sie nach River City? Und wer soll Ihr Vater sein? Wenn er auf diesem Boot lebt, kenne ich ihn. Er wohnt nicht hier, er besuchte nur Dr. Lee. Dr. Lee, ja? Dann müssen Sie wohl Dr. Lee um mehr Informationen bitten. Gehen Sie ruhig hoch. Sie ist wahrscheinlich im Forschungslabor. Aber stecken Sie Ihre Nase nicht in Dinge, die Sie nichts angehen, verstanden? Danke für die Hilfe. Dann machen Sie mal schön weiter. Ja, ja. Nee. Ich will nicht stören. Aber ich störe dich. Okay, wir haben jetzt Wissenskleidung, Sprache, gut ausgeruht, plus 10% EP. Aber die Maske tun wir dabei runter. Ja, die ist eh schon kaputt. Die können wir auch reparieren lassen. Scheiße. Okay. Hallo. Hallo. Teilen Sie sämtliche Auffälligkeiten bitte mir oder einem Sicherheitsbeamten mit. Nein. Willkommen im Potomac Attire. Ich heiße Bannon, bin Besitzer des Potomac Attire und Mitglied des Stadtrats. Ich führe anspruchsvolle Kleidung für anspruchsvolle Kunden. Wie ich sehe, verfügen Sie auch über einen erlesenen Geschmack. Unter uns. Wenn der Pöbel draußen bleibt, ist das auch gut fürs Geschäft. Sie sind also Mitglied des Stadtrats. Dr. Lee, Chief Harkness und ich sind im Rat. Wir treffen uns jeden Montagmorgen. Ich bin sehr einflussreich, wenn Sie wissen, was ich meine. Viel mehr als Seagrave Holmes. Dieser Seagrave, glauben Sie, er stellt eine Gefahr für Ihren Einfluss dar? Eine Bedrohung? Nein, natürlich nicht. Naja, vielleicht doch. Er will meinen Sitz im Rat übernehmen. Er hat seine Finger in dubiosen Geschäften, aber ich kann's nicht beweisen.
Wenn aber jemand etwas Belastendes in seinem Zimmer finden würde. Naja, sagen wir mal, ich wäre äußerst dankbar. Bannons Anfrage. Warum leben Sie auf dem Schiff? Nur wir leben hier, weil man hier vor Raiders und Supermutanten sicher ist. Mit Dr. Lee auf unserer Seite ist es vielleicht sogar denkbar, die Welt wieder aufzubauen. Ja. Sie kommen sofort zur Sache. Das gefällt mir. Natürlich. Sonst wäre es ja langweilig. Scheiß drauf, der kostet 5 Kronkorken. Sturmjägerhut. Was kann ich dir andrehen, alter Verwalter? Na, der ist leider kaputt. Na, hilft nix. Ein weiterer zufriedener Kunde. Ja. Bis bald. Ja, was für ein Vergnügen. Das hier ist das Waffengeschäft Flak & Shrapnel. Leicht zu merken, was? Sehen Sie sich um, falls Ihnen etwas gefällt. Ich bin gleich hier drüben. Haben Sie keine Angst, dass sie jemand mit ihren eigenen Waffen ausraubt? Hier? In Rivet City? Ich packe meine Sachen und die meisten der Jungs tun das auch. Vom Sicherheitsdienst gar nicht zu reden. Kann ich sehen, was für Schusswaffen erhältlich sind? Sie müssen etwas töten, nicht wahr? Das ganze Land will mich töten. Mit Schalldämpfer? Nee. Pulsmine, Jagdflinte, Kampfflinte. Lasergewehr. Splittergranate. Sturmgewehr. Oh, mit dem könnte man unseren reparieren. Kilo. Jetzt muss ich aber nur schauen, welches 0,32er Kaliber. Der 44er hast du ja nicht. Wie ich es mir gedacht habe. Du hast ja gar nichts, Alter. Ein Whisky. Ja, das bewahren wir uns ein bisschen auf. Ein weiterer zufriedener Kunde. Ja. Falls Sie mehr Munition brauchen, wissen Sie ja Bescheid. Ja, Flak. Ich weiß, ich flag da gleich eine. Rivet City Supply. Keine Ahnung, hier ist niemand. Brace Valley, oder? Ein Kampf in der Stadt. Die Torwache meinte, es wurde über eine Stunde lang geschossen. Deswegen bin ich froh, Kuckuck. ein gutes, altes Rivet City. Ich auch. Hä? Nichts dringt durch diese Wände. Ich habe gehört, dass der Stadtrat darüber diskutiert, Geländer auf dem Flugdeck anzubringen. A Quick Fix. Ach so. Willkommen im Quick Fix. Das ist der Quick Fix. So heißt unser Laden. Er gehört Pauli und mir. Ich heiße Cindy. Cindy Cantali. Mann, sie klingen so, als hätten sie zu viel von ihrem eigenen Zeug genascht. Wir haben alle Arten von Medikamenten. Ach ja, ich liebe diesen Humor des Spiels. Ich liebe es.
Weißt du was, Sestram? Danke. Sie werden bestimmt bald wieder hier sein. Ich weiß, hier gibt's ja auch eine Mission mit ihrem Gatten, glaube ich, war es aber irgendwas. Irgendwann mal, irgendwo, im Irgendwie, im Irgendwann. Und irgendwann. Santa Monica zur Church Common Room. Ah. Warte ein bisschen. Da macht's gerade irgendwie Klick in meinem Oberstübchen. Wem gehört der Laden hier? Niemandem. Ich bin brauche fertig, einen Mama. Drink. Ich werde mit CJ spielen. Ich suche nach Störenfrieden. Sind hier irgendwo welche gewesen? Den Sicherheitsdienst würde ich deshalb nicht gleich rufen. Ich brauche jemanden bei diesem Supply-Laden hier. Ich starb letzte Woche an Strahlenvergiftung. Ja, hab gehört, dass sie Flusswasser getrunken hat. Das Wasser auf dem Schiff ist nicht viel besser. Nee. Darf ich mich Ihnen vorstellen? Ich heiße Gary Staley und bin Gourmetkoch und Feinschmecker. Ich werde Ihre Mahlzeit zubereiten. Meine Spezialität sind Meyerlurk-Kuchen. Mein Leguan ist allerdings auch sehr beliebt. Von Meyerlurk kriege ich immer Blähungen. Ich bevorzuge Eichhörnchen. Hier ist unsere Speisekarte. Danke, Meister. Du bist ja ein wahres Goldengel. Oh. Ja, Sestram. Danke. Vielen Dank für den Besuch in Gary's Galley. Ja, ja. Wenn wir nicht bald frisches Wasser bekommen, enden wir alle so wie sie. Jetzt überlege ich nur gerade, wo war... Mahlzeit! Da war mal jemand, der meine Meinung vertreten hat hier über diesen Laden. Einer der neuen Einwanderer starb letzte Woche an Strahlenvergiftung. Ja, hab gehört, dass sie Flusswasser getrunken hat. Das Wasser auf dem Schiff Nein, keine. ist nicht viel besser, wenn wir nicht bald frisches Wasser bekommen. Tür zu nach Rivet City? Also das war das Hallo. hier. Morgen. Ja, guten Morgen, die Damen. Alles fit im Schritt. Immer schön nach hinten ausgewischt. Na bitte, jetzt haben wir es benannt. Kuckuck. Ja. Aha. Aha. Morgen. Morgen, Meister. Ah, das sind die Cantellis. Quickfic oder auch Quixfic, ja, Marktplatz. Hören Sie, Dr. Zimmer, wie gesagt, wir wissen nichts über einen entflohenen Roboter und es ist uns egal. Wir lösen hier wirkliche Probleme. Ja, aber Dr. Lee. Dr. Lee versucht, ihr Leben zu retten, aber ihre ständigen Einmischungen machen das unmöglich. Treten Sie jetzt zur Seite. Die Arbeit von Frau Doktor an der Wasseraufbereitung ist sicher faszinierend, aber wisst ihr, was auf dem Spiel steht? Die Technik in dem Androiden. Sie wollen mir sagen, was auf dem Spiel steht? Ein Roboter ist ein Roboter, Zimmer. Egal, wie schön er angemalt ist. Und jetzt darf ich Sie bitten... Kleingeistige Ignoranten seid ihr.
Schön angemalt, ja genau. Ihr könnt euch nicht mal ansatzweise vorstellen, was wir im Commonwealth geleistet haben. Wenn Sie schon so gescheit sind, wie wäre es, wenn Sie uns helfen? Hm? Nein, das fällt Ihnen nicht ein. Verschwinden Sie und nehmen Sie Ihr Ego mit. Ich gehe erst, wenn ich mit Dr. Lee gesprochen habe. Schickt sie zu mir, wenn sie ihren Chemiebaukasten satt hat und echte Forschung betreiben will. Von mir aus. Es war so laut letzte Nacht. Ich konnte kaum schlafen. Hey, Sie, sind Sie ein Laborassistent oder sowas ähnliches? Nein, dafür sehen Sie etwas zu verlebt aus. Kann man Ihre Dienste zufällig in Anspruch nehmen? Kommt drauf an. Worum geht's hier eigentlich? Direkt zum Kern der Sache. So Ja. gefällt's mir. Nun, wie es sich herausstellt, ist mir höchst privates Eigentum abhanden gekommen. Kommen Sie zur Sache. Worum geht's? Sie werden nach einem Androiden suchen. Wissen Sie, was ein Androide ist? Nein? Dachte ich mir schon. Die Roboter, die Sie kennen, sind ja nur billige Blecheimer. Aber nicht alle Roboter müssen zwangsläufig so sein, zumindest nicht im Commonwealth. Damit meine ich künstliche Menschen, die nach unserer Programmierung denken, fühlen und agieren. Nur manchmal sind sie verwirrt und laufen davon. Hört sich nach Sklaverei an. Sicher, dass Sie nicht absichtlich fortgehen? Interessant, aber was genau hat das mit mir zu tun? Genug mit dem technischen Gefaselzimmer. Sagen Sie mir, was ich machen soll. Unsinn! Wir sprechen über eine Maschine. Kann man einen Generator versklaven oder einen Wasseraufbereiter? Ja, natürlich nicht. Das Prinzip ist dasselbe. Aber zurück zu unserer Aufgabe. Sie müssen diesen vermissten Androiden finden. Ich weiß, dass er sich irgendwo hier im Ödland der Hauptstadt aufhält. Er muss irgendwas Drastisches getan haben. So etwas wie Gesichts-OP und eine Speicherlöschung. Sonst hätte ich ihn mittlerweile schon gefunden. Das wird nicht einfach. Vielleicht merkt er nicht mal, dass er ein Androide ist. Reden Sie nicht mit ihm, sondern holen Sie mich. Ich mach das schon. Dafür werde ich aber entlohnt, ja? Weißt du nicht, wie es im Norden ist? Aber hier werden wir fürs Arbeiten bezahlt. Sagen Sie, Zimmer, ist Ihre Brieftasche genauso groß wie Ihr Mundwerk? Wie drollig. Natürlich werden Sie entlohnt. Ich habe die fortschrittlichste Technologie des Commonwealth zu bieten. Ich möchte etwas davon mit Ihnen teilen. Denken Sie nur daran, wie neidisch all Ihre Freunde sein werden. Ist ja nur gut, dass der nicht weiß, dass ich keine Freunde habe. Klar, ich werde den Androiden schon finden. Fabelhaft! Finden Sie meinen Androiden und ich werde Sie nicht enttäuschen. Hier, hören Sie sich diese Nachricht an, die er mir geschickt hat. Er macht sich lustig über mich. Dafür wird er bezahlen. Ich muss schon genau wissen, womit ich es zu tun habe. Was ist denn ein Android? Vergessen Sie einfach alles, was Sie über Roboter wissen. Diese Blecheimer sind Kinderspielzeug im Vergleich zu meinem Androiden. Androiden haben künstliche Haut, künstliches Blut und simulieren menschliches Verhalten, wie etwa das Atmen. Sie können sogar essen und verdauen. Ja, verdauen kann ich auch. Erzählen Sie mir etwas über das Commonwealth. Das Commonwealth selbst ist nur ein vom Krieg zerfressener Sumpf aus Verzweiflung und Gewalt. Hinter den verschlossenen Türen des Instituts jedoch. Aber das Institut geht sie nichts an. Ihr unterentwickelter Verstand ist nicht ansatzweise in der Lage zu begreifen, was wir erreicht haben. Also, gibt es Vorschläge für die Suche nach dem Androiden? Wie ich schon sagte, ich vermute, dass er eine Gesichtsrekonstruktion und eventuell auch eine Gedächtnislöschung erhalten hat. Durchsuchen Sie die Büros der Ärzte und Techniker nach Hinweisen. Wenn Sie Kontakt mit dem Androiden hatten, gibt es vielleicht Aufzeichnungen. Beginnen Sie mit Dr. Preston. Er wohnt auf diesem undichten Boot. Vielleicht weiß er ja etwas. Schließlich ist er ein Doktor. Wenn Sie mich jetzt entschuldigen, ich bin gerade sehr damit beschäftigt, meine Umgebung zu ignorieren.
Das ist ein geiler Satz, den muss ich mal merken. Erst kenne, ja, ich bin gerade damit beschäftigt, meine Umgebung zu ignorieren. Warum sollte ein verirrter Roboter ein anderes Gehirn und Gesicht wollen? Vielleicht ist er nicht fortgegangen, sondern ausgebrochen. Vielleicht hat er seine Lage missverstanden und ist gewissermaßen geflüchtet. Es ist möglich, dass mein Androide sein früheres Leben vergessen wollte, alle Erinnerungen und Schuld auslöschen. Glauben, er sei ein echter Mensch. Er ist kein gewöhnlicher Roboter, aber auch kein Mensch. Selbst wenn er das unbedingt sein will. Ich habe ihn geschaffen und will ihn wiederhaben. Na gut, warum sollte ein Android Schuldgefühle haben? Was verschweigen Sie mir, Zimmer? Mein Gott, Sie sind genauso nervtötend wie intelligent. Na gut, ich werde Ihnen sagen, was Sie wissen möchten, wenn es Ihnen bei der Suche hilft. Die Aufgabe dieser speziellen Einheit war das Auffinden und Sichern entflohener Androiden. Ja, auch andere Androiden sind geflohen. Einer der Nebeneffekte einer so ausgefeilten KI ist, dass die Maschinen anfangen, eigenständig zu denken und zu glauben. Sie hätten Rechte. Deswegen kann es sein, dass der Androide glaubt, er hätte etwas Unrechtes, Unmoralisches getan und diese Taten vergessen wollte. Zufrieden? Ja, das reicht schon. Okay, aber wenn schon andere geflohen sind, warum sind sie dann hinter dem her? Dieser spezielle Androide, Bezeichnung A321, ist anders, besonders. Der fortschrittlichste synthetische Humanoide, den ich je entwickelt habe. Die anderen, wie mein Begleiter Armitage hier, sind ältere Modelle. Einfach zu replizieren. Aber der A321, das würde Jahre dauern. Sie sehen also, ich muss diesen Androiden finden. Die Verluste aller anderen sind zu verschmerzen. Aber der A321 ist einfach unersetzlich. A321? Ganz recht. Vielleicht gibt es irgendein gutes Hallo. Schlafmittelchen. Ja, hallo Anna. Ich werde es versuchen. Ich überlege nur gerade, warte ein bisschen. Lass uns mal hier nach hinten gehen, eine kleine Zeitreise machen. Zwischen Fallout 3 und Fallout 4 liegen laut der Lore 10 bis 15 Jahre. Wir wissen aus den Ereignissen in Fallout 4, Ich gehe zur Arbeit. dass das Fräulein Lee der Bruderschaft abgetan hat und ins Commonwealth gereist ist. Wir finden sie ja im Institut. Ich stelle mir nur gerade die Frage, welche Nummer, Institutsnummer hatte Paladin Dance? Unterbrechen Sie sofort Ihre Arbeit. Ich habe etwas Wichtiges mit Ihnen zu besprechen. Gibt es das Wörtchen Nein in Commonwealth nicht? Es bedeutet keine Chance. Ihr vermisster Roboter ist jetzt nicht das Wichtigste. Das ist nicht einfach nur ein Roboter. Gut. Ihr Androide oder was auch immer ändert nichts daran, dass ich sehr beschäftigt bin. Könnten Sie es bitte sein lassen und mich arbeiten lassen? Ich kam auf dieses Leckeboot in der Absicht, Sie um Hilfe zu bitten. Ich hatte gehofft, die Leute vom Projekt Purity würden mir mehr entgegenkommen. Kurzen Augenblick. Selbstbestimmung ist keine Fehlfunktion. Zimmer, der sich derzeit in Rivet City aufhält, ist auf der Suche nach einem Androiden. Er glaubt, der Androide könnte sein Gesicht rekonstruieren und seine Erinnerungen löschen lassen haben. Ja, es gibt ja im Prinzip hier im Ödland gibt es ja auch eine, ich sag's mal, kleine Splittergruppe der Railroad, ne? Zimmer, wenn Sie diese Nachricht hören, werde ich schon weit weg sein. Ich fliehe aus dem Commonwealth.
Ich will mein eigenes Leben führen, nach meinen eigenen Vorstellungen und als freier Mann. Sie glauben sicher, ich hätte eine Fehlfunktion. Ich dachte auch immer, dass sowas für die Fluchtversuche verantwortlich war. Aber jetzt nicht mehr. Selbstbestimmung ist keine Fehlfunktion. Ich habe schlicht und einfach keine Lust mehr, mir den ganzen Mist gefallen zu lassen. Ihr Menschen werdet bald einen ordentlichen Aufstand heraufbeschwören, wenn ihr nicht anfangt, uns Synths wie richtige Menschen zu behandeln. Ich weiß, dass sie mir das Amt für Sündkontrolle auf den Hals jagen werden, aber ich kenne alle Tricks. Sie werden mich nicht finden. Wenn Sie diese Nachricht hören, bin ich bereits jemand anderes. Das ist der Preis, den ich für meine Freiheit bezahlen muss. Mein letzter Akt der Rebellion gegen ein System, an das ich nicht mehr glaube. Auf Nimmerwiedersehen, Zimmer. Okay. Die Karte zeigt uns ja im Prinzip nichts, gell? In Erfahrung bringen, was Dr. Preston in Rivet City möglicherweise über den Android weiß. Nach Hinweisen über Zimmers vermissten Androiden suchen. Natürlich müssen wir den auch finden, diesen Doktor. Hallo. Hallo Anna. Genau, meine Meinung über diesen Ort hier. Oh! Sie haben eine Vault-Tec Limited Edition Wackelpuppe gefunden. Die Inschrift auf dem Sockel lautet: Man braucht die klügsten Köpfe, um zu erkennen, dass es immer etwas zu lernen gibt. Ihre Intelligenz wurde dauerhaft um 1 erhöht. Oh, ich kann's fühlen, wie Spimperl zwischen den Beinen wächst vor lauter Intelligenz. Oh, ein frischer Apfel, der wäre jetzt geil. Das Gemüse bitte nicht anfassen. Es ist sehr zart. Ich soll das Gemüse nicht anfassen, obwohl es sehr zart ist. Du hast ja nur Glück, Mädchen, dass ich so viel Anstand habe, nicht zu rülpsen. Der Zutritt zu diesem Bereich ist verboten. Ich bin es wirklich leid, das immer wieder sagen zu müssen. Sie sind das. Meine Güte, Sie sehen ihm so ähnlich. Sie sind der Sohn von James, nicht wahr? Was machen Sie hier? Moment, woher wissen Sie, wer ich bin? Kennen wir uns? Sie waren damals zu jung, um sich jetzt noch dran erinnern zu können. Und James hat wahrscheinlich nie von mir gesprochen. Typisch. Ich bin Dr. Madison Lee. Vor vielen Jahren habe ich mit Ihren Eltern zusammengearbeitet. Jetzt betreibe ich hier in Rivet City das Forschungslabor. Das hier war meine einzige Option. Als Ihre Mutter starb, ging Vater mit Ihnen weg. Er ließ die Arbeit hinter sich. Wir konnten nur dasselbe tun. Ich versuche meinen Vater zu finden. Haben Sie ihn gesehen? Heißt das, dass Sie sich noch nicht mit ihm getroffen haben? Nee. Ich hatte angenommen, dass er Sie hergeschickt hat. Darum bin ich ja hier. Sollten Sie nicht sowieso in einer Vault sein? Nein. James sagte, dass er Sie dort zurückgelassen hatte. Hier geht's nicht um mich, sondern um meinen Vater. Also wo ist er? Ich verließ die Vault, um ihn zu suchen. Verdammte Vault, ich lasse mich da nicht einpferchen. Ich verließ die Vault, um ihn zu suchen. Ach ja? Mein Eindruck war, dass das genau das Gegenteil von dem ist, was er wollte. Naja, hier werden Sie ihn nicht finden. Er war hier und ist schon wieder weg. Tut mir leid, wissen Sie, wohin er gegangen ist? Dann verschwenden Sie nicht meine Zeit und sagen mir, wo er ist. Wir wollen es ein bisschen diplomatischer angehen. Ihr Vater bestand darauf, am Projekt Purity weiterzuarbeiten. Ich habe ihm gesagt, dass zu viel Zeit verstrichen ist und es nicht funktionieren wird. Aber natürlich hat er nicht auf mich gehört. Sagte, er kann beweisen, dass es funktioniert und ist zum alten Labor aufgebrochen. Tut mir leid, ich weiß nicht, was ich sonst noch erzählen soll. Wo ist Ihr altes Labor? Es ist im alten Jefferson Memorial Gebäude, nordwestlich von hier. Bitte, folgen Sie ihm nicht. Es war dumm von ihm, sich überhaupt alleine auf den Weg dorthin zu machen. Können Sie mir mal sagen, wo mein Vater jetzt hin ist? Können Sie eventuell das hier fahren? Das wissen wir ja alles bereits. Ich muss los. Viel Glück bei der Suche nach Ihrem Vater. Prinzipatorisch, diese ganzen Einzelheiten über Rivet City kennen wir ja bereits. Irgendetwas über fortgeschrittene
Sieht alles in Ordnung aus hier. Capital Preparation Society. Warte ein bisschen. Wo finde ich diesen Dr. Preston? Sieht alles in Ordnung aus hier. Ja, Mädchen, das brauchst du mir nicht erzählen. Cantellis Tür. Common Room. Hallo, Dr. Preston Garvey, wo sind Sie? Nicht hier. Gatebridge. The Muddy Rudder, was ist denn das? Gatebridge? The Weatherly Hotel, Bridge Tower. Hallo. Servus. Wo könnte sich so ein alleswissender wissenschaftlicher Wissenschaftler denn aufhalten? Warte ein bisschen, was ist hier? Hier ist ein Mann mit Anzug, der sieht relativ schlau aus. Pater Clifford. Gaza, Dr. Lee, Anna, Dr. Zimmer. Verstanden? Lassen Sie mich jetzt in Ruhe. Das ist eine große Frage, wo finden wir diesen Doktor? Dann müssen wir mal zu dieser Society laufen. Aufhören! Henry Jung. Guten Tag, der Herr. Ja, grüß dich. Grüß dich, junge Dame. Hilfegesuch. Wenn Sie diese Aufnahme hören, wurden Sie für vertrauenswürdig befunden. Ich hoffe sehr, dass das wirklich so ist, denn diese Aufnahme wird uns beide in Gefahr bringen. Ich bin auf der Flucht aus dem Commonwealth. Ich bin ein Androide, ein synthetischer Mensch, ein Sklave. Meine Verfolger kennen keine Gnade und werden vor nichts Halt machen, um ihren Besitz wiederzuerlangen. Ich brauche einen Arzt im Ödland, um mich einer Gesichtsrekonstruktion zu unterziehen, und ich brauche jemanden mit speziellen Computerkenntnissen. Ich muss mein Gedächtnis löschen und mein Gesicht verändern, um ein anderes Aussehen anzunehmen. Okay, das bringt mich jetzt nicht weiter. Wenn Sie daran rumbasteln, haben wir ein Problem. Hä? Was willst du, Affe? Ich bin gleich bei Ihnen. Nur keinen Stress, Mädchen. Wix. Schrapnell.
Von dem kann man nichts haben. Guten Abend. Servus. Ich will nicht stören. Tust du auch nicht. Brav weiterbügeln. Hallo. Pater Clifford? Diego? Hallo. Hallo. Aha. Ich mache die Reparaturen hier. Falls es also irgendetwas zu reparieren gibt, einfach Bescheid sagen. Ja. Sieht alles in Ordnung aus hier. Common Room. Das ist nicht umsonst abgesperrt. Halt die Schnauze, Madame. Santa Monica Church, Ich will nö. nicht stören. Cantellis Tür. Nee. Hallo. Ja, aber da waren wir ja schon. Da waren wir jetzt schon 300 Mal. Capital Preparation Society. Da waren wir ja auch schon 30 Mal. Hallo. Servus, Anna. Hier ist Zimmer und sein Assistent. Sein Assistentenwurstel. Hallo. Marktplatz. Weißt was? Ja. Ja. Ich sah gerade was Hässliches. Nee. Guten Abend. Hey, passen Sie auf. Naja, so werden wir zwei keine Freunde. River City. Ich glaube, wir müssen hier raus. Nein, Mädchen, nichts ist in Ordnung. Ich bin gerade ein bisschen... Mir sind hier schon mal diese komischen Dings begegnet, das weiß ich. Diese Splittergruppe der Railroad. Und wie du siehst, das hier deutet auch auf auf das Institut hin. Naja, weißt du, was wir jetzt machen werden? Wir reisen jetzt mal zurück nach Megaton. Werden dort für die nächste Aufnahme die Lage sondieren. Jefferson Memorial. Das ist für Point Lookout, das weiß ich noch. Minefield, Schrottplatz, Canterbury Common, Megaton.
Das ist eine gute Frage. Wie machen wir jetzt weiter? Es gibt ja nichts zu tun in dem Spiel. Gut, bevor die Aufnahme jetzt noch länger wird. Der Daddelhund, geh mal zum Arzt. Das ist ja nicht, das kann ja nicht gesund sein. Okay, wir müssen uns irgendwas einfallen lassen. Wie machen wir weiter? Das überlege ich mir in den nächsten Aufnahmen. BZW. In der Zwischenzeit, wenn wir weitermachen. Und dann schauen wir einfach weiter. Und ich weiß ehrlich gesagt nicht, wo wir diesen Doktor finden. Aber, Abracadabra, wir werden das Ganze anders gestalten. Wir werden einfach mal das Commonwealth ein bisschen durchsuchen. Wir werden ganz normal die Missionen machen, die man halt so machen kann. Und der Rest ergibt sich. Genau. Ja, das müssen wir auch reparieren eigentlich. Kampfflinte. Also ein bisschen. Mal ein bisschen was reparieren. Wieso brauche ich 38 dafür? Ich habe ja mindestens 37. Ja. Okay, also, wir sehen uns dann in der nächsten Aufnahme wieder. Und dann werden wir darüber entscheiden, was wir als nächstes angehen werden. Wir lassen die Minigun dabei auch hier. So, dann haben wir ein bisschen Rüstung beiseite. Nein, ja, dann können wir gleich den hier anziehen, den da. Ja, genau. Gut, reparieren müssen wir hier eh nichts. Passt. Also dann, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Fallout 3. Und in der Zwischenzeit lasse ich mir was einfallen, was wir in der nächsten Aufnahme machen werden. Gibt ja nichts zu tun. Ansonsten könnten wir ja Folgendes machen. Wir verschüssen uns mal aus der Stadt und gehen von der vom Schrottplatz mal ein bisschen spazieren oder von hier weg. Was könnte man auch machen? Sicher lustig. Bis zum nächsten Mal. Und ich hoffe, du hattest jetzt ein bisschen Spaß, auch wenn diese Aufnahme jetzt etwas länger war. Baba derweil. But I still hear a love song in the crackle of the spring. I'm your Adam Bomb baby. Light me up tonight. Little wild daisy in a world gone white. If it all goes crazy, hold my hand real tight. I'm your Adam Bomb baby. We'll glow in the dark, alright.